Ein Flüstern war in einer dunklen Gasse zu hören. Die Erwähnung einer Leiche ließ die Stadt den Atem anhalten. In diesem Moment begann die Angst nicht nur als Schatten zu schweben, sondern als greifbare Präsenz an jeder Ecke, bei jedem Schritt. Cleveland, 1934. Amerika wurde von den unerbittlichen Zahnrädern der großen Depression zermalmt, aber im Schatten dieses wirtschaftlichen Zusammenbruchs wuchs etwas viel Dunkleres heran. Kingsbury Run war Heimat für vergessene Menschen geworden, zwischen verlassenen Fabriken, Trümmerhaufen und schmutzigen Eisenbahnschienen. Aber es gab etwas an diesem trostlosen Ort, an dem die Menschen langsam dem Tod entgegentrieben, ohne es zu bemerken. Und eines Tages stieß ein junger Mann auf etwas, das wie ein Stück Holz am Ufer des Eriesees aussah. Aber es war kein Holz, es war ein menschlicher Torso, hinterlassen von einer dunklen Intelligenz, das Ergebnis eines düsteren Rituals. Die Schnitte waren so perfekt, dass es aussah, als wären sie von einem Chirurgen gemacht worden. Schritt für Schritt wurden die Leichen zahlreicher und mit jeder neuen Entdeckung nahm das Grauen noch mehr zu. Der Mörder schlich wie ein Schatten umher und hinterließ keine Spur. Die Straßen von Cleveland wandten sich in einem schwindelerregenden Tempo vor Angst. Hier wurde eine Legende geboren, der stille Schrei von Kingsbury. Lauf, ein Geheimnis so tief, dass es nicht nur ein Mord war, sondern ein Albtraum, der jede Seele in der Stadt verfolgte. Aber es gab nur eine Sache, die sogar der legendäre Detektiv Eliot Ness, Al Capones Nemesis, tun konnte, um diese Morde zu lösen, sich mit jedem Schritt mehr und mehr zu verlieren. Bist du bereit? Denn diese dunkle Reise wird nicht nur ein Mordfall sein, sondern die Angst selbst, die eine Stadt verschlungen hat. Teil 1. Der stumme Schrei von Kingsbury Run. Jahr 1934, Cleveland, Ohio. Während Amerika in den Fängen der Weltwirtschaftskrise war, kämpfte die Stadt Cleveland mit wirtschaftlichen Schwierigkeiten. Das Kingsbury-Run-Viertel im Osten der Stadt, umgeben von verlassenen Fabriken, Schrottplätzen und Eisenbahn, war zu einem Zufluchtsort für Obdachlose und Ausgestoßene geworden. Aber dieses vergessene Gebiet sollte bald zum Zentrum eines der grausamsten Morde in Amerika werden. Im September 1934 bemerkte ein junger Mann, der am Ufer des Eriesees entlang ging, etwas Seltsames am Ufer. Auf den ersten Blick sah es wie ein Stück Holz aus. Aber als er näher kam, wurde es entsetzlich. Es war ein menschlicher Torso, dessen Kopf und Gliedmaßen fachmännisch abgetrennt waren. Die Polizei traf schnell am Tatort ein und die Ermittlungen begannen. Der Körper wies professionell gemachte Schnitte auf. Es war klar, dass der Mörder anatomische Kenntnisse hatte. Das erste Opfer wurde nie identifiziert und die Öffentlichkeit kannte sie nur als Lady Lake. Innerhalb eines Jahres wurden ähnliche Leichen in der Gegend gefunden. In jedem Fall waren die Opfer enthauptet worden, ihre Gliedmaßen vom Körper abgetrennt. Der Stil der Morde begann, bei der Polizei und den Medien Panik auszulösen. Die Cleveland-Zeitungen nannten den Mörder den Torso-Killer. Eliot Ness, der legendäre Detektiv, der das Cleveland Police Department leitete, übernahm die Untersuchung. Ness, der bereits Al Capone zur Strecke gebracht hatte, war entschlossen, diesen Fall zu lösen. Aber niemand wusste, dass dieser Mörder der härteste Gegner in Ness' Karriere sein würde. Als das Ende der ersten Episode näher rückte, fragten sich die Einwohner von Cleveland, wer der stille Mörder war, der durch ihre Straßen streifte, verzweifelt nach Antworten suchend. Teil 2. Spuren der Dunkelheit. Jahre 1935 bis 1936. Cleveland, Ohio. Die Angst auf den Straßen von Cleveland nahm weiter zu. Im Sommer 1935 wurden 2 neue Leichen im Gebiet von Kingsbury Run gefunden. Wieder trugen sie die gleiche grausame Signatur, abgetrennte Gliedmaßen und enthauptete Köpfe. Die Polizei entdeckte, dass die Leichen sorgfältig gereinigt und oft vom Tatort weggebracht worden waren. Dies deutete darauf hin, dass der Mörder organisiert und vorsichtig war. Während die Spannungen in der Stadt steigen, erweitert Detective Eliot Ness sein Team und vertieft die Ermittlungen. Die Art und Weise, wie die Leichen gefunden wurden, verstärkte den Verdacht, dass der Mörder ein Chirurg oder Metzger mit anatomischen Kenntnissen sein könnte. Wissen. Die Medien, die die Nachrichten mit großem Interesse verfolgten, begannen, den Mörder Dr. Tod zu nennen. Im September 1935 wurden 2 weitere männliche Leichen in einem sumpfigen Gebiet nahe Kingsbury Run gefunden. Die Polizei erkannte die Kleidung an den Leichen und versuchte, die Opfer zu identifizieren, aber niemand konnte identifiziert werden. Die Tatsache, dass die Opfer oft aus den unteren Gesellschaftsschichten kamen, erschwerte die Untersuchung noch weiter. Bis 1936 hatte die Anzahl der Morde erreicht 9. Die Panik in der Stadt hatte ihren Höhepunkt erreicht und Ness stand unter Druck. Die Straßen von Cleveland blieben abends leer und die Menschen schlossen sich aus Angst in ihren Häusern ein. Obwohl Ness während der Untersuchung viele Verdächtige verhörte, konnte er keine konkreten Hinweise bekommen.
Am Ende der Episode stand Cleveland immer noch vor einer lautlosen und dunklen Bedrohung, während der Schatten des Mörders immer größer wurde. Eliot Ness und sein Team wussten, dass sie viel mehr brauchten, um diesen Albtraum zu beenden. Teil 3: Albtraumgipfel. Jahr 1937 bis 1938, Cleveland, Ohio. Jahre nach den Morden war keine Spur des Mörders gefunden worden. Im Frühling des Jahres 1937 wurden die Ängste der Einwohner von Cleveland neu entfacht, als im Gebiet von Kingsbury Run eine weitere Leiche entdeckt wurde. Diesmal waren Kopf und Gliedmaßen des Opfers abgetrennt und die Polizei hatte immer noch keine klaren Hinweise auf die Identität des Mörders. Detektiv Eliot Ness verlor allmählich die Geduld. Er und sein Team durchsuchten jedes Obdachlosenheim und jeden provisorischen Lagerplatz im Kingsbury Run-Gebiet. Die Stadtverwaltung beschloss, alle provisorischen Häuser in der Gegend abzubrennen, um die Verstecke des Mörders zu beseitigen. Doch der Schritt löste großen Widerstand in der Öffentlichkeit und der Presse aus. 2 neue Leichen, die im Juli 1938 gefunden wurden, zeigten, dass der Mörder noch aktiv war. Einer der Körper wurde später identifiziert, was die öffentliche Wut weiter anheizte. Die Panik in der Stadt hatte ihren Höhepunkt erreicht. Die Zeitungen waren ständig in den Schlagzeilen und die Polizei stand unter starkem Druck. Im September 1938 kamen die Morde abrupt zu einem Ende. Halt! Der Killer schien verschwunden zu sein. Detektiv Ness schloss die Untersuchung nie ab, aber es fehlten harte Beweise. Infolgedessen blieb einer der größten Serienmörderfälle in Cleveland ungelöst. Die Frage, wer der Mörder war, bleibt bis heute unbeantwortet. Das Rätsel um den Cleveland Torso Killer wirft weiterhin einen dunklen Schatten über die Stadt und diese dunkle Geschichte würde immer in Clevelands Gedächtnis lebendig bleiben. Teil 4: Endlose Echos. Jahr 1939 und darüber hinaus Cleveland, Ohio. Nachdem die Morde aufhörten, begannen die Bewohner Clevelands langsam zu ihrem täglichen Leben zurückzukehren, aber die Anspannung und Angst hatten einen bleibenden Eindruck in der Stadt hinterlassen. Detective Eliot Ness versuchte jahrelang die Ermittlungen fortzusetzen, aber alle Hinweise führten ins Leere. Einwohner und die Polizei spürten das Gewicht unbeantworteter Fragen. In den 40er Jahren und danach gab es gelegentlich verdächtige Fälle, aber keiner konnte eindeutig mit dem Torso-Killer in Verbindung gebracht werden. Viele Theorien begannen in der Stadt zu kursieren. Einige dachten, dass der Mörder eine Person mit hohem Status war und deshalb nicht gefasst wurde. Andere vermuteten, dass der Mörder in eine andere Stadt gezogen war und seine Verbrechen fortsetzte. Als Eliot Ness 1957 starb, war der Cleveland Torso-Killer-Fall immer noch ungelöst. Jahre nach den Morden. Der Fall wurde nie offiziell geschlossen und bleibt in den Archiven als einer der ältesten ungelösten Fälle des Cleveland Police Department. Auch heute noch geht die Debatte darüber, wer der Cleveland Torso Killer war, weiter. Der Fall war Gegenstand vieler Bücher und Dokumentarfilme. Für die Bewohner der Stadt bleiben diese Ereignisse eine dunkle Erinnerung, die sie niemals vergessen werden. Die stummen Schreie in Kingsbury Run mögen verstummt sein, aber ihr Echo wird für immer durch die Straßen von Cleveland hallen. Teil 5: Ein mysteriöses Vermächtnis. Jahr, Gegenwart, Cleveland, Ohio. Jahrzehnte nach dem Cleveland Torso Killer bleibt das Rätsel ungelöst. Es bleibt ein dunkler Teil der Geschichte von Cleveland, der von Generation zu Generation weitergegeben wird, wie ein mysteriöses Vermächtnis. Selbst heute versuchen Historiker, Forscher und Kriminalbegeisterte immer noch, die Wahrheit hinter dem Fall zu entdecken. Im Laufe der Jahre wurden viele Theorien aufgestellt. Einige Forscher vermuteten, dass der Mörder eine berühmte und einflussreiche Person gewesen sein könnte. Einige glaubten sogar, dass der Mörder eine der am meisten respektierten Persönlichkeiten der Stadt zu dieser Zeit war und deshalb geschützt wurde und nicht gefasst. Andere Theorien deuteten darauf hin, dass der Mörder seine Verbrechen in anderen Städten fortsetzte. Neueste Fortschritte in der Kriminaltechnologie und DNA-Analysemethoden haben es ermöglicht, alte Fallakten neu zu untersuchen. Das Cleveland Police Department hat begonnen, die Beweise in seinen Archiven mit modernen Methoden zu untersuchen. Konkrete Ergebnisse wurden jedoch noch nicht erzielt. Erlangt. Für die Menschen in Cleveland sind diese Ereignisse nicht nur schreckliche Erinnerungen der Vergangenheit, sondern auch eine Wunde, die nie vollständig geheilt ist. Die Geschichte des Cleveland Torso Killer, ein dunkles Kapitel in der Stadtgeschichte, wird vielleicht nie vollständig gelöst. Die Stille des Kingsbury Run Gebiets wird uns immer an diese mysteriöse Geschichte erinnern, anstatt sie uns vergessen zu lassen. Die Identität des Cleveland Torso Killers bleibt ein Rätsel. Wer war also der Mörder? War er ein Chirurg oder nur ein Straßenkind? Vielleicht irgendwo unter uns gibt es jemanden, der dieses schreckliche Geheimnis trägt. Und vielleicht wartet er immer noch darauf, seinen nächsten Schritt zu tun.